Mit allen duftsüßen Scharlachblumen hat er mich gelockt. Keine Nacht mehr hielt ich es im engen Zimmer aus. Liebeskrumen stahl ich mir vor seinem Haus und sog mein Leben inersehnend aus. Es weint ein blasser Engel leis in mir, versteckt. Ich glaube tief in meiner Seele. Er fürchtet sich vor mir. Im wilden Wetter sah ich mein Gesicht. Ich weiß nicht wo, vielleicht im dunklen Blitz, mein Auge stand wie Winternacht im Antlitz. Nie sah ich grimmigeres Leid. Mit allen duftsüßen Scharlachblumen hat er mich gelockt. Es regt sich wieder, weh in meiner Seele und leitet mich durch all Erinnern weit. Sei still, mein wilder Engel mein. Gott weine nicht und schweige von dem Leid. Mein Schmerzen soll sich nicht entladen. Keinen Glauben habe ich mehr an Weib und Mann. Den Faden, der mich hielt, mit allem Leben, habe ich der Welt zurückgegeben. Freiwillig. Aus allen Sphinx-Gesteinen wird mein Leiden brennen, um alles Blühen, Lohn, wie ein dunkler Bann. Ich sehne mich nach meiner blind verstoßenen Einsamkeit, trostsuchend wie mein Kind, sie zu umfassen, lernte meinen Leib, mein Herzblut und ihn hassen, nie so das Eva-Blut kennen, wie in dir, Mann. www.bunderalful.de Halt, xinx-Gesteinen